Ja, hallo liebe Autofreunde, hier wieder zur Mittagszeit ein Auto, was ja schon mal, den haben wir schon ein paar Mal gehabt, also jetzt nicht den, aber so Modellen, BMW M1 Motorsport hat man damals begonnen, 1977, das ist das M, was es heute noch gibt auf den meisten Sport-BMWs, da haben die auch ihr Image wesentlich her, sportive Autos, Freude am Fahren, bei uns heißt es ja Freude am Auto, wir fassen das ein bisschen weiter, aber hier haben wir genau so einen Wagen, Freude am Fahren. Und es ist ein dunkelblauer M1, davon sind nur 59 Autos gebaut worden, wie überhaupt nur von dem Modell 450 Fahrzeuge gebaut wurden. Und diese Autos, das ist schon was Modernes. Die gab es ab 1977 bis 1981 und die werden immer beliebter, weil da könnt ihr richtig schnell mitfahren. Der hat 277 PS, der läuft 260 Spitze und der war zu der Zeit, Ende der 70er Jahre, das teuerste Sportmodell, was es überhaupt in Deutschland gab. Teurer als Porsche Turbo 3.3, also teurer als alles. Jetzt haben wir hier ein besonders interessantes Auto, weil der nämlich eine relativ hohe Laufleistung hat, aber so toll dokumentiert ist. Der hat mit dem Wagen das gemacht, was man eigentlich immer machen muss, nämlich fahren. So, und das machen wir jetzt. Legen wir mal los mit unserem M1. Wir haben das Auto hier von einem Spezialisten bekommen. Das Auto ist als Jahreswagen gekauft worden mit 5000 Kilometern. Das hat ein Bäckermeister sich dann damals gegönnt. Der muss einen ziemlich erfolgreichen großen Bäckerladen gehabt haben und ist dann mit dem Wagen innerhalb von wenigen Jahren 100.000 Kilometer unterwegs gewesen. Immer Scheckheft gepflegt, alles. Also wir haben eine Top-Akte. Und das Interessante ist, der Wagen ist dann an einen BMW-Händler gegangen, der ihn bis heute hatte. Der Wagen hat also, ich sag mal, ihr könnt jetzt hier draufstehen, das kann man sehen hier auf dem Tacho, 38.600 Kilometer, aber 38.600 Kilometer seitdem er einen Austauschmotor bekommen hat. Der Wagen hat also einiges über 100 gelaufen, aber das ist dokumentiert. Und das Schöne ist, dieser BMW-Händler, da saß er nun wirklich an der Quelle, der hat immer alles in seiner Werkstatt machen lassen, ist mit dem Wagen auch Rallyes gefahren, hat alles getan. Wir haben so eine dicke Bordmappe, Checkheft, es ist alles dabei, sämtliche Rechnungen, Belege, Ordner, alles, was es braucht für so ein Auto. Und ich sag mal, hier, also zumindest im Moment aktuell, das bleibt ja ein Oldtimer, funktioniert alles. Sogar die Klimaanlage, wir haben es heute sehr warm, kann man auch merken, hier kommt es kühl raus. Nein, tut es nicht. Wieso macht es das nicht? Ja, alles klar. So, also ja, hier kommt es raus. Hier merke ich, dass jetzt funktioniert die Klimaanlage. Da war auch der Eigentümer ganz stolz. Ich denke mal, es ist ja öfter so, dass da manche Leute, wenn die ein Auto ganz, ganz lange gehabt und besessen haben, sagen, so, jetzt habe ich ein gewisses Alter, jetzt gebe ich ihn ab. Ich habe meine Zeit gehabt und meinen Spaß gehabt mit dem Wagen. Der hat hier sogar das originale, neuwertige Interieur verbaut. Wie gesagt, Maschine 38.000 jetzt runter. Und er ist hier auch auf Achse angekommen, 400 Kilometer ungefähr, sagt der Luftschutz, hier ist der Schlüssel. Der Wagen läuft erste Klasse. Er hat natürlich dadurch, dass er mal einen neuen Motor bekommen hat, nicht mehr Matching, aber die Originalmaschine von BMW ist dokumentiert, die hier reingekommen ist, alles mit Rechnung. Hier oben hat er Leder, hier auch. Hier vorne sind Stoffsitze. Da hat er eine 5-Gang-Schaltung und zwar so, dass der erste Gang unten liegt. Das könnt ihr hier vorne sehen. Schaut mal, hier hat ein 5-Gang-Getriebe, läuft 260 Spitze, deswegen hat er auch einen 280 Kilometer Tacho. Hier vorne ist die Lüftung. Jetzt warten wir mal noch ein bisschen, bis er warm wird. Das macht man ja so beim Auto, dass das Öl auch richtig schön schmierfähig ist und sich das Metall schön ausdehnen kann, sonst macht man eine Maschine schnell mal kaputt. Aber man hört das. Also 38.000 Kilometer für eine Laufleistung von einer Maschine ist nicht viel. Und dadurch, dass der Herr selber mehrere BMW-Betriebe hatte, hat er in seinem BMW-Laden immer wirklich alles machen lassen. Aber jetzt nochmal, Paul, das wird jetzt so warm. Ja. Was machst du denn? Weil es so laut war, aber... Nee, aber das kann doch nicht sein. So, hier ist Luft. Ja, aber ist da hier nicht eine Taste für Klima? Ja, gut. Ah, warte mal, hier ist was. Ah, das ist es. Jetzt
jetzt kommt rüber. Jetzt kommt's. Jetzt kommt's richtig. Ja, so muss man immer alles wissen. Also die Klimaanlagebedienung hier für diesen M1, die ist hier unten. Ich weiß das gar nicht, ich glaube serienmäßig war das damals nicht mit der Klimaanlage. Also nicht jeder M1 hat eine, er hat hier eine. Das müssen wir gleich mal gucken, er sollte auch wirklich schön Dampf entwickeln. So ein Wagen, die kosten heute je nachdem zwischen 500 und 700.000 Euro. Und dadurch, dass unser Auto unter einer halben Million liegt, also unter 500.000, finde ich den sehr spannend. Das ist ein Auto für Fahrer. Das ist für jemanden, der sagt, ich will ein M1, ich will mein Geld sicher geparkt haben und ich will mit dem Wagen auch fahren. So, jetzt. Ja. Und die Maschine, die ist später am 635 CSI so weitergebaut worden. Auch relativ selten, also ein tolles Triebwerk. 6 Zylinder, 3,5 Liter Hubraum. Und wie gesagt, eine Spitze von 260 war damals eine Menge. Der Wagen, der hat erst 110.000 Mark gekostet, aber man musste damals, weil das nicht jeder hatte, dann den Preis zum Ende der Produktion senken auf 90.000. Und damit war das Auto dann auch, naja, preiswert ist er nie gewesen, aber ist dann noch weggegangen. Man hat aber das Projekt dann eingestellt. Und was es noch gab für die Rennstrecke, war dann halt ein Procar. Und die kosten ja heute also wirklich ein Vermögen, diese Procars. Die haben bis zu 1000 PS gehabt. Und es sind jede Menge Rallyes und Weltmeisterschaften mit dem Auto gefahren worden. Also er war zu der Zeit, war der Wagen echt angesagt. Dann hat er hier vorne direkt hinter unseren Sitzen ist die Maschine. Also er hat eine Gewichtsverteilung von 45 zu 55. Und hinter dem Motor ist noch mal ein Kofferraum. Dadurch liegt er wie ein Go-Kart auf der Straße. Also schaut euch das mal an. Für ein Auto aus den 70er Jahren war das klasse. Also wenn man zu der Zeit einen Porsche Turbo hatte, das ist ja so die klassische Heckschleuder gewesen, da musste man sehr vorsichtig sein. Und er war schneller hier. Also er hat einen Porsche Turbo wirklich einen Streit abgekauft. Und ich denke mal, mit Beginn dieser Serie, der M-Serie, überhaupt Motorsport GmbH, daher kommt ja heute dieser gute Ruf von BMW, wirklich sportliche Fahrzeuge zu bauen. Das gab es ja vergleichbar bei Mercedes damals so nicht. Das heißt, naja, später dann AMG, das stimmt schon. Aber M, das hat einen guten Sound und M1, ja, ist einfach ein tolles, gesuchtes Auto. So, jetzt merken wir auch, jetzt wo wir genau wissen, wie die Bedienung der Klimaanlage richtig funktioniert, die geht wirklich gut, ja. Und da hat der Vorbesitzer also Wert drauf gelegt, es funktioniert alles an meinem Wagen, ich habe in meiner Werkstatt immer alles machen lassen. Und das ist das, wer das Auto hier kauft, der kauft sich fahrtechnisch und von der Historie wirklich einen guten M1. Und davon gibt es nicht allzu viele. Einige waren dann eine ganze Zeit lang schlecht gelagert. Es gab ja Jahre, da sind die Autos überhaupt nicht nachgefragt gewesen, waren kaum zu verkaufen. Das hat sich total geändert. Das sind heute Sammlerstücke. Und der hier war wirklich in dunkelblau in dieser tollen Farbe. Also die Kühlungsleistung dieser Klimaanlage ist beeindruckend. Mir ist fast ein bisschen frisch und wir haben draußen heute 33 Grad. Ist wirklich warm, aber laufen tut ja auch toll der Wagen. Also man merkt, dass technisch alles gemacht ist an dem Wagen. Er hat auch mal einen neuen Lack bekommen, das ist ja klar. Bei einem Auto, was über 40 Jahre alt ist, da muss der einmal lackiert werden. Aber es ist so, wie er ausgeliefert wurde. Wir haben noch sogar die Original-Kaufrechnung. Also wir können nachher gleich mal in Ruhe die ganze Mappe da durchgehen. Alles vorhanden. Schaltet sich butterweich. Also ist ein tolles Sportgerät, muss ich wirklich sagen. Bemerkenswert, was der losgegangen ist. Also ich kenne ja schon die Turbos von Porsche, die waren richtig giftig, aber er war schneller. Und er war halt der teuerste deutsche Serienwagen in der Zeit damals. Also über 100.000, da gab es da nichts mehr. Ich glaube, dass diese Autos weiter noch sehr, sehr hoch gehandelt werden, weil der Wert eines Oldtimers hat auch immer damit zu tun, welche Modellpolitik die aktuelle Marke dann macht. Und wenn die Modellpolitik nicht so ganz gut ist, ist es manchmal auch mit den Autos ein bisschen schwierig. Ein gutes Beispiel ist ja Jaguar. Die sind so ein bisschen veropelt und das ist eigentlich schade, weil Jaguar zum Beispiel hat eine super Marke früher, einen super Klang gehabt. Naja, das hat sich heute ein bisschen verschlechtert, leider. Wir versuchen zwar gerade, das wieder zu verbessern, aber das muss man erst mal abwarten. Ja. Toller Sound, also Motor ganz gesund, ganz sauber.
Man 38.000 Kilometer ist für so einen Sechszylinder auch nicht viel. Ja, was zu bemerken ist, im Stand lenkt er sich ein bisschen schwer, hat ja keine Servolenkung. Da braucht man Kraft, aber beim Fahren ist er genau richtig. So, wir fahren immer so kleine Strecken, wo es schön ist, aber da ist dann nicht so viel Verkehr. Heute haben wir Samstagmittag, da gehen die Leute alle einkaufen, da ist ein bisschen los und ich finde es immer besser, wenn man so einen Wagen zeigt, mit der Natur zusammen, dass man sich wirklich aufs Auto konzentrieren kann, keiner fährt da drum herum. Ja, das ist also wirklich Freude am Fahren, war ja das Motto von BMW. Wir haben es weitergefasst, Freude am Auto. Wir sind der Meinung, dass das ein absoluter Freiheitsbegriff ist und den leben wir auch und den werden wir auch in Zukunft leben. Und ich sage euch, das wird sich auch hier in eurem Land, in unserem Land, in Deutschland wieder verändern, dass die Leute wieder Spaß und Freude haben an der Bewegung, an der Freiheit. Also wir demonstrieren auf jeden Fall dafür, und zwar mit unseren Filmchen. So, jetzt halten wir mal an, hier ist eine schöne Bank. Jetzt nehme ich mal die Akte und zeige euch das mal, weil der Wagen ist wirklich spannend, was da alles drin zu finden steht und zu lesen ist. Das machen wir mal auf. Also vielleicht nochmal, was kann Paul mal zeigen, wenn Paul mal die Tür öffnet kurz. Da kann man nämlich sehen, dass auch die Teppichböden neu sind und die haben überall die richtige Ware. Also es ist halt ein BMW-Händler gewesen, der wusste genau, wie er das macht. An dem Wagen ist wirklich alles authentisch und alles voll funktionsfähig. Guckt doch mal den Stoff in der Tür an. Genau so hat er damals ausgesehen. Und der hat zu einer Zeit das alles nochmal verändert. Ich meine, ist klar, wenn ein Auto weit über 100.000 gelaufen hat, dann wird das halt eben auch mal nicht mehr ganz so gut im Zustand, stellte sich da und das hat er alles machen lassen. Der Mann ist ein Perfektionist und da er selber BMW-Läden hatte, was ist natürlich toll. Ist also bei der richtigen Adresse gewartet worden. So, und jetzt steigen wir mal aus. Erster Gang ist drin, wegrollen kann er nicht. Man sitzt schön tief. Auto ist relativ flach, das muss er auch sein. Der Wagen hat übrigens 2 Tanks A70 Liter oder ich glaube 65 Liter, irgendwie sowas. Das könnt ihr hier vorne sehen. Schaut mal hier, da ist der eine Tank auf der rechten Seite und genau das gleiche haben wir auf der linken Seite drüben auch. Dann so der klassische M1, so sieht er halt eben aus. Kann man wunderbar daran erkennen, auch auf der Straße. Und das ist das einzige Auto, was 2 BMW-Logos hat. Eins links, eins rechts, wie die Tanks auch. Und wer kennt diese Farben nicht? Von der Motorsport GmbH von BMW. Das ist ein M1. Damit hat das alles begonnen. Ja, da sitzt die Maschine. Das ist mal ganz interessant zu sehen. Die hat man so weit nach hinten gerückt, dass hier noch Platz ist für den Kofferraum. Also direkt hinter der Rücksitzbank ist der praktisch. Gab es ja im Ferrari Dino auch schon ähnliches Konzept, auch mit ähnlichen Fenstern. Das hat sich später auch durchgesetzt. Da ist die Sechszylindermaschine in Reihe. Leistet 277 PS und das war zu der Zeit eine ganze Menge. Dann dieser riesige Deckel, der da hinten drauf ist. Hier vorne übrigens der Klimakompressor. Das haben sie so gut wie gar nicht gehabt. Und die Klimaanlage, kann ich euch sagen, funktioniert klasse. Wir haben heute einen sehr warmen Tag. Das ist da, dann hat er da vorne das Originalwerkzeug. Und auch alles in der richtigen Farbe, alles authentisch, alles original. Also das ist ein Auto, dem ist es sein Leben lang gut gegangen. Und das aus verschiedenen Gründen. Der ist immer bewegt worden. Schaut mal hier. Original-Werkzeugsatz BMW M1. Also das haben wir hier auch dabei. Wirklich toll. Ja, dann haben wir hier diese extrem dicke Akte. Das können wir euch mal zeigen. Ich glaube, wir machen mal zu. Ne? Hier. So. Deckel zu, der ist halt riesig, dieser Deckel. Aber daran kann man M1 immer sofort entdecken oder erkennen. Auf jeder Straße. Also ich sag mal, der hat ein Design. Wenn ich mir heute die ganzen Designs angucke von diesen modernen Autos, ich weiß oft gar nicht mehr, ist das ein Ferrari, ist das jetzt ein Aston Martin? Ich tue mich da mittlerweile schwer. M1 erkennst du sofort wieder. Ein Auto mit Charakter und Gesicht. So, hier gehen wir mal rein. TÜV und alles Mögliche, ganz dick voll. Schaut mal hier. Dann ist das hier die Originalbetriebsanleitung. Scheckheft ist das nicht, ne? Das ist beides in einem. Das ist beides in einem, sagt mir gerade Paul. Ist das dann weiter hinten? Muss man suchen. Also man sieht, dass das Originale noch ist. Man muss das suchen, dann suchen wir das mal. Finden wir aber nicht. Also hier ist alles erklärt, was ist was bei dem Auto. Bedienungs- und Fahrhinweise. Da ist die Maschine. Ja, ein Procar ist natürlich ganz gesucht. Wenn man sich heute ein Procar kauft, das kostet über 1 Million. Ganz selten sowas. Die sind ja heute noch auf Rennstrecken zu Hause, gehen ab wie verrückt, haben irren Sound.
Und wer da schon mal gesehen hat auf dem Nürburgring, da kommen immer so riesen Flammen dann hinten raus, wenn die fahren. Schon beeindruckend. Nee, das ist nicht in einem Paar. Sollten wir mal, doch, das sind nämlich so viel. Da Pflegewartung. Ach ja, toll. Paul, was wäre ich ohne Paul? Der zeigt mir. Guck mal hier. Das geht los bei 7.500 und ist immer schön abgestempelt hier. Also das, obwohl das stimmt nicht ganz hier. Bis so, hier sind die Dinger. Schau mal hier vorne her. Ab 7.500 immer bei BMW alles gemacht worden. Und dadurch, dass der letzte Besitzer eben auch ein BMW-Händler war, ist das natürlich toll. Ne? Kann man das alles in der eigenen Werkstatt machen. Also das ist ein Auto, was voll dokumentiert ist. Das ist die Original-Bordmappe von BMW. Dann haben wir hier Fahrfreude ist die schönste Freude. Sehe ich ganz genauso. Freude am Auto. Fasst das noch ein bisschen weiter. Ja, und hier sind sämtliche Rechnungen. Also es ist wirklich alles dokumentiert, Monat für Monat. Und wenn man so einen Wagen als BMW-Händler selber fährt, dann hat man natürlich die Ehre auch, dass man wirklich den Besten haben muss, der immer top in Ordnung ist. Weil da wird ja dann besonders kritisch drauf geguckt. Und das ist das Gute an dem Auto. Es ist eine reine Fahrmaschine. Auch die Felgen, das sind ja die absolut typischen M1-Felgen. Wunderbar im Zustand. Also alles ist richtig an dem Auto, auch der Lack. Der ist ja schon mal lackiert worden, aber das ist hervorragend gemacht worden. Ja, also hier kann man sehen, alles gemacht, alles gemacht, alles gemacht, alles gemacht. Tja, dann gehen wir jetzt mal zum nächsten. Was ist da drin, Paul, weißt du das? Nee, müssen wir gucken. Irgendwo haben wir die Originalrechnung, die ist cool, die müssen wir zeigen. Die Originalrechnung? Ja, die ist geteilt auf 2, weil der Computer konnte keine sechsstellige Zahl da draufdrucken. Deswegen gibt es 2 50.000 € Rechnungen. Ach so. Aber da wissen wir jetzt nicht, wo das ist hier, ne? M1 Automobile, das hier. Nee. Neupreis 113.000 in 1980. Schaut mal hier. Orange sind sie oft auch gewesen. Gab es sehr viele Premiere auf dem Automobilsalon Paris 1978 ist da rausgekommen. Presseartikel. Also man hat hier auch uns zu dem Wagen alles an Dokumenten und Informationen mitgegeben. Also wer das Auto kauft bei uns, das ist wirklich all inclusive. Wirklich all inclusive. So, aber jetzt finde ich natürlich das nicht. Wird es wieder heißen. Hier ist einmal die Motor. Ach, da hast du das. Ersatzmotor. Moment, das müssen wir natürlich zeigen, das ist wichtig. Originalrechnung habe ich noch nicht. Das ist hier, also Originalrechnung gibt es, aber das ist hier der Zettel für ein Originaltriebwerk eingebaut am 1989. Und dann ist er auf 0 gestellt worden, ist alles dokumentiert und seitdem hat er 38.000 Kilometer gelaufen. Ist das die Rechnung dafür? 1989, ja. Ja, 35.400 Mark. Also dafür konnte man sich damals eine Super S-Klasse kaufen. Das hat da allein der Motor gekostet. Ja, hier auch wieder sämtliche Rechnungen und wahrscheinlich ist die Einkaufsrechnung ganz vorne. Aber die haben wir irgendwo gesehen, aber in so einem dicken... Nee, das ist Stuttgart, da muss Berlin draufstehen. Richtig, das stimmt überhaupt. Die Erstzulassung war in Berlin. Da kommt der Wagen her. BMW Niederlassung Berlin. Nee, ja, das ist jetzt schade. Also wie gesagt, Originalrechnung haben wir da auch mit dabei. Und das ist natürlich eine tolle Geschichte. Also was mir aufgefallen ist, der fährt toll. Da technisch habe ich den Eindruck, der fährt sich wie ein Jahreswagen. Er hat da auch, das ist der einzige ganz kleine Steinschlag. Hier oben ist, kann man wegtupfen. Das ist ein Mini-Steinschlag. Dann sind ein paar Fliegen drauf und ansonsten, das könnt ihr hier sehen. Toll lackiert, toll gemacht. Das muss dann natürlich nach den Jahren, das sind über 40 Jahre mal gemacht werden. Der Wagen ist jetzt 45 Jahre alt. Aber schaut mal hier, tolles Auto. Und es gibt nur 59 in dieser Farbe. Das macht das Auto auch wertvoll. Ich sage mal, orange haben wir schon viele verkauft, in weiß auch, aber ich finde am schönsten ist dieses dunkelblau hier. Das ist eine super schöne Farbe. Also ist auch eine Top-Geldanlage. Ich sage euch eins, man merkt das teilweise bei Auktionsergebnissen, dass ganz spezielle Autos, die sehr, sehr selten sind, im Preis wieder hochgehen und völlig stabil sind. So die Massenware, wo es mehr von gibt, ist ein bisschen schwierig im Moment, aber das wird sich auch wieder ändern. Ja, noch mal kurz was zu den technischen Daten. Der Wagen wiegt 1300 Kilo, also für einen Sportwagen nicht viel. Vor allen Dingen hat das damit zu tun, der hat ja keine technischen Helfer, keine elektronischen Helfer, die gab es damals nicht. Er hat 4 Scheibenbremsen, hat mehr oder weniger einen Mittelmotor, kann man sagen. Hinter uns ist direkte Maschine, da ist kein Platz mehr für einen Golfweg oder so, geht aber ganz hinten in den Kofferraum, hat eine tolle Gewichtsverteilung, hat einen Tank von 2x60 Litern. Und war von 5,6 Sekunden von 0 auf 100 und Spitze 265. Also es waren schon Werte, die waren schon richtig gut, da konnte man richtig ganz vorne mitfahren. Und das ist selbst für heutige Verhältnisse noch viel.
Und dadurch, dass es nur so wenig von diesen Autos gibt, einen wirklich gut gepflegten, der völlig durchgeserviced ist relativ selten. Gibt es nur ganz, ganz wenige. Und das ist ein Auto, was wir hier haben. Also Fahrspaß ist garantiert. Das war ja das Motto von BMW, das haben sie auch damit geschafft. Und der M1 hat bis heute einen total legendären Ruf. Also in eine gute BMW-Sammlung gehört ein BMW M1. Da muss ein 507 stehen, da muss ein BMW 328 stehen. Und der letzte, das ist halt dann der M1, der gehört einfach dazu. Jetzt fahren wir noch mal ein bisschen sportlich. Jetzt ist er auch schön warm. Ich meine, es ist auch draußen schön warm. Ah, klasse. Man merkt, dass der einen neuen Motor hat, ne? Läuft erste Sahne, Inspektion immer gemacht, immer gewartet, alle Rechnungen dabei. Also ich muss mal sagen, ich glaube, das ist der bestgewartetste M1, den wir bisher hatten. Und den kann man trotz einer Laufleistung, die sechsstellig ist, bedenkenlos kaufen. Das muss ich wirklich sagen. Also ich habe totales Vertrauen in das Auto. Vor allen Dingen lebt der Vorbesitzer noch. Man kann dann Kontakt mit dem aufnehmen, wenn man Fragen hat. Also das Auto hier zu fahren, das macht eine riesen Laune. Bremst hervorragend mit seinen 4 Scheibenbremsen. Also war Ende der 70er Jahre sicherlich technisch das Nonplusultra. Wenn ich das jetzt hier vergleiche mit einem 6,9 Liter Mercedes, eine ganz andere Geschichte. Das ist ein richtiger Sportwagen hier. Vor allen Dingen, er vermittelt mir das Gefühl der Sicherheit. Er liegt super auf der Straße, hat eine sehr direkte Lenkung, fährt gut geradeaus. Bremsklasse, wieso hat er gerade geblitzt eben? Hast du das gesehen? Entweder gegrüßt oder... Entweder hat er uns gegrüßt oder die Potzilei ist da vorne. Also macht eine riesen Freude. Ja, jetzt sind wir hier ungefähr 20 Kilometer mit dem M1 unterwegs. Super schönes Auto für Fahrer. Der Wagen ist immer bewegt worden und das merkt man dem Auto an. Alle Teile, die sind ja irgendwann alle schon mal ausgetauscht worden. Ist ja klar, wenn so ein Wagen so alt ist und bewegt wurde. Und das vom Spezialisten, also nicht von irgendeiner Hinterhofwerkstatt. Und dokumentiert haben wir das auch alles. Ja, Lenkung ist ein bisschen schwergängig, aber auch nur, wenn er langsam fährt oder im Stand. Servo hat er halt nicht. Ah, toller Sound auch. Tja, hier haben wir alles erklärt, ne? Ja. Ist ja übrigens bemerkenswert, wie aufgeräumt und wie sauber der Wagen von innen ist. Er hat einen Bäcker Mexiko zu der Zeit. Da war mit Chrom schon vorbei, da wurde alles in schwarz gemacht. Könnt ihr hier vorne sehen mit Kassette. Kassetten waren ja damals ganz modern, ganz neu. Hier ist der Aschenbecher, weiß nicht, ob der genug Zeit, ja, ist auch schon mal jemand drin gesessen, der geraucht hat. Das Auto riecht übrigens gut, der riecht nicht nach Rauch oder nach sonst irgendwas. Aber da ist das Interieur, das ist alles schon mal mit den Originalteilen ausgewechselt worden. Also ich sag mal, wenn ich das jetzt nicht besser wüsste mit der Geschichte, hier stehen ja 38.000 drauf, dann würde ich sagen, das Auto hat wirklich das 38.000 gelaufen. So fährt er sich auch, so ist er gepflegt. Also wunderschönes Auto, übrigens auch schön gemacht hier oben. Den gleichen Stoff von den Sitzbezügen hat er hier auch an der Decke. Also wenn ich das jetzt mal vergleiche mit dem Testarossa, den wir neulich hatten, das ist ja, da fühle ich mich hier besser drin. Ich weiß gar nicht warum. Ist besser verarbeitet, der fährt toll, hat einen giftigen Sound. Aber man sieht, der Testarossa kostet heute unter 200, ne? Und er kostet eben hier zwischen 500 und 700, wobei der hier unter 500 kostet. Da sieht man dann schon so ein paar Unterschiede. Das hat auch vielleicht was mit Qualität zu tun. Sehr, sehr schönes Auto. Macht Spaß, den Wagen, ist ein sehr fahraktives Auto, macht Spaß, den Wagen zu bewegen. Und Kraft hat er mehr als genug. Er hat ja geschaltete fast 300 PS. Man sitzt hier wie im Go-Kart, kleines Lenkrad, ganz griffiges Auto, reagiert sofort. Schau mal hier, wie toll der hier liegt. Oh, gar nicht schlecht, was? Ja, da vorne ist Beuerberg in Sicht. Unser Zuhause, wo die schönen Autos stehen. Da werden wir jetzt wieder parken. Ja, das war mal wieder ein Filmchen mit Paul und Stefan. Freude am Auto
Freude am Fahren mit BMW, in dem Fall BMW M1. Wunderbar gepflegter Wagen. Also kann ich wirklich empfehlen. Und wenn ihr besondere Autos habt, Cargold-Qualität, ruft mich bitte an, da bin ich immer sofort vor Ort. Da haben wir großes Interesse dran. Ja, 080 36 und dann die 7004. Ich wünsche euch jetzt ein schönes Wochenende. Wir gehen ins Wochenende. Noch mal ein bisschen baden, bevor der Winter kommt. Ja, ich wünsche euch alles Gute. Bis zum nächsten Film. Viel Spaß. Euer Stefan und ciao.